Bin der Martin und herzlich willkommen zurück zum Mario Maker Mittwoch. Scheiß Mario! Schau mal, was ich herausgefunden habe. Du kannst hier rumdrücken. Schau, du kannst da einfach draufdrücken und dann passiert Shit. Was ist das eigentlich? Oh nein, ein Feind. Schnell auf den Yoshi. Auf alle Fälle ist es super geil. Auf alle Fälle ist super geil! Auf alle Fälle ist super geil! Auf alle Fälle ist super geil! Okay. Hey Leute, ich bin der Martin. Ich bin Martin! Ich bin Martin! Ich bin Martin! Spielen wir Mario Maker. Also schau, ich spiele jetzt ein Level, wo normal gewertet ist, und dann gehen wir direkt zu den schweren Levels. Weil wer will schon sehen, wie ich erfolgreich ein Level abschließe? Niemand! Ui, ich bin gespannt, ich habe eigentlich schon wieder komplett Steuerung verlernt. Ich brauche gerade mal direkt den Stern. Okay, was passiert? Zur Hölle, was geht da ab? Das ist scheiße einfach gewesen. Martin Time! Wieso hat das Level nur 18,48% der Leute geschafft? Probieren wir mal das Level. Ich habe keine Ahnung, was auf mich zukommt. Wirklich kein Plan. Das ist nicht gut. Das ist eh hure schwer. Ich muss nicht an der Ecke gumpen. Ich muss durchgumpen. So. Ah! Die Hauptsache rege ich mich schon im zweiten Level auf. Komm jetzt! Yes! Was ist da drin? Ah, da ist sicher der Yoshi. Schau jetzt, jetzt müssen wir schon mal den Yoshi opfern. Und ich gumpe einfach in die Lava rein. Jetzt müssen wir den Yoshi opfern. Gut. Da geht das so. Zu dumm! Yoshi opfern. Da drauf. Endlich ein Checkpoint. Gut, also, ah, das ist einfach. Das ist jetzt wirklich nicht schwer gewesen. Was kommt jetzt? Oh, shit. So einen muss ich machen. Aber nicht so! Also, der ist einfach. Und jetzt probiere ich den nochmal. Dann musst du einfach. Ah, ich vergiss, dass ich muss hier hinten drücken. Ich muss mich auch so drehen. Jetzt hier genau das Gleiche. Ah, ich darf nicht auf die Stacheln kommen, ich muss aufs komische Panzerdings drauf. Wenigstens jetzt Checkpoints, das ist schon so viel besser wie das Super Meat Bros. Vom letzten Mal. Gut. Oh je. Yes. Was muss ich da machen? Was muss ich zur Hölle muss ich da machen? So Levels finde ich recht geil, weil du lernst etwas über die Mechanik von Mario generell. Aber sie sind auch so hure schwer, dass es mir schon fast wieder auf den Sack geht. Ich bin doch gump, verdammt nochmal! Jetzt muss ich nur noch das Hindernis hier schaffen. Schön. Ich gump, verdammt nochmal, keine Ahnung, wie ich es vorher geschafft habe. Next Level! Das hat noch spannend ausgesehen, das Level. Ist irgendwie von der gleichen. Da macht scheinbar nur die eine Levels. Aber es ist sicher auch wieder hure schwer. Oh Gott, Sidescrollen. Ich hasse Sidescrollen, wenn ich das einfach mal so darf sagen. Logisch muss es dann noch Sägeblätter haben. Und ich komme natürlich auch direkt rein und gehe runter. Herrlich. Es geht viel zu langsam vorwärts. Diesmal komme ich nicht mehr in die blöden Pimmel rein. Komm. Yes. Bitte gib mir eine Blume. Es ist nur eine Münze. Da ist noch ein Pilz. Ach du Scheiße, was passiert da jetzt? Das ist ja mega geil. Bleib da, bleib da. Ganz ruhig, ganz ruhig. Endlich eine Blume. Piu, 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 piu. Piu, piu. Also abgesehen davon, dass es einfach ein Sidescroller ist, verstand ich nicht, wieso so viele Leute das nicht geschafft haben. Weil schwer ist es nicht. Es ist nicht übertrieben schwer gemacht. Du musst einfach ein bisschen aufpassen. Oh Gott. Das Problem ist, es geht viel zu langsam vorwärts. Und es hat überall Power-Ups. Verdammt, jetzt wird's kompliziert. Ich muss am höchsten Punkt gumpen. So schwer ist es doch nicht gewesen. Wenn ist das endlich fertig? Es geht mir schon viel zu lang. Komm jetzt, Ziel, gib mir das Ziel, gib mir das Ziel, gib mir das Ziel, gib mir das Ziel. Jetzt könnte echt endlich mal das Ziel kommen. Hallo? Ah, da ist es ja. Woohoo! Ich glaube, das ist etwas genau nach meinem Geschmack. Und zwar einfach komische Federsprungdinger. Mehr hat's nicht in diesem Level. Nur Federsprungdinger. Okay! Wieso? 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 Das Timing hier ist noch komplizierter wie in den anderen Levels. So. Ich muss möglichst hoch bleiben, habe ich das Gefühl. Weil je höher das wir sind, desto weniger ist die Chance, dass wir runterfallen. Ah! Wir bleiben einfach am höchsten Punkt vom Level. Oder vielleicht auch am zweithöchsten oder am dritthöchsten. Ich habe einfach mega Mühe, um die Sprünge zu timen. Wieso komme ich da nicht weiter? So, dann bleiben wir halt unten durch, wenn es anders nicht soll gehen. Weißt du, schau mal die Skills an, die ich jetzt schon irgendwie in 2 Wochen mir geholt habe. Keiner hätte es gedacht. Das Level haben nur 3% der Leute geschafft. Oh, das ist verdammtes Glück gewesen. Kein Wunder, hat es so wenig Leute geschafft, weil du musst dich mega konzentrieren. Und wirklich Spaß macht es eben schon auch nicht. Wie schwer willst du dein scheiß Level eigentlich gestalten, du blöder Arschgrind? Es ist nicht einmal eine grosse Herausforderung, es hat verdammt nochmal nicht einmal Gegner. So, komm jetzt, Martin, du kannst das. Vielleicht können wir auch einfach so übergumpen. Oh, das hat's gebracht. Vielleicht brauchst du die blöden Sprungfedern gar nicht. Oh! Ja, für das gebe ich jetzt gerade einen Stern. Weil wenn ich schon mal so ein schweres Level schaffe, dann kann ich mal einen Stern geben. So, jetzt probiere ich noch das Level, das heisst Bowser's Fortress. Ich renne einfach durch, dann kann mir ja nichts passieren. Ich hasse die Hammerbrüder mit ihren blöden Hammer, die sie in die Gegend rumschießen. Ah, wegen dem ist es vielleicht schwer. Weil du auf diesen blöden Stein musst balancieren. Okay, das sieht einigermaßen spannend aus. Wahrscheinlich sterbe ich jetzt dann grad. Hey, das ist wirklich schön gemacht, das Level. Upsala! Ich bleibe jetzt einfach da, wo die Münzen sind, und hoffe, dass es mich nicht verarscht. Das wäre sowieso gut gewesen. Yes, ein Pilz, wichtig! Verdammt, jetzt muss ich noch hoch raufkommen. Es ist hure mühsam, wenn du nur einen Block hast, zum draufstehen. Oh, verdammt! Hä? Wieso sterbe ich nicht? Ah, mega freundlich. Das habe ich eben gern. Level, die zwar schwer sind, aber nicht arschloch schwer. Bowser Boss Battle. König bin ich, der König! Das sind die schwersten Levels, die am besten gewertet worden sind. Und ich habe schon die ersten zwei geschafft. Jetzt probiere ich gerade noch das dritte. Nur 3% haben es geschafft. Das kann es doch nicht sein. Bob-omb Battlefield, Nintendo 64. Das tönt gut, das tönt gut. Ui, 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 ui. Okay, es könnte auch vielleicht eventuell ein bisschen schwer werden. Wieso fliegen da Bomben runter? Uah! Yes, ein Pilz, das ist immer wichtig. Ein Stern, wichtig. Nein, ich hätte ihn wollen haben. Logischerweise geht die Plattform runter, wenn du einfach drüber rennst. Zum Glück weiss ich nicht, wo ich hin muss. Aber wahrscheinlich muss ich jetzt hier rauf und dann hier rauf. Gut! Gut, Martin, schön! Nein, da bin ich wirklich sehr stolz auf mich. Aha, ich bin offensichtlich zu oberst auf dem Berg, aber was muss ich jetzt machen? Da komme ich nicht rein. Muss ich über den drüber gumpen? Ja, super! Wie komme ich denn ins Ziel rein? Ah, ich weiß, was ich muss machen. Ich muss eine Bombe mitnehmen. Ich muss den ganzen Weg durch eine Bombe mitnehmen. Und dann kann ich noch das Zeug sprengen. Ich habe mir jetzt gerade einiges überlegt und ich glaube, ich habe herausgefunden, wie man das Level löst. Vielleicht nicht ganz so, aber ich hätte eine Idee. Also schau, ich zeige dir jetzt, wie man das Level löst. So schwer ist es nämlich überhaupt nicht. Es ist einfach ein bisschen kompliziert, weil, wenn du die Mechaniken vom Super Mario nicht kennst, dann wird es schwierig. Aber wir müssen dort hinten ein Loch in die Wand sprengen, um dann können bei diesem Loch nachher später hinterher führen. Du weißt schon, was ich meine. Also die drei hier dürfen wir jetzt nicht töten. Ich brauche die hier, um das Zeug zu sprengen. Gut, also, was wir jetzt machen müssen, ist, jetzt müssen wir hure schnell sein. Nein! So, jetzt nehmen wir hier den ersten und schmeißen den dort drauf. Jetzt macht das Loch und dann müssen wir hure schnell sein. Jetzt müssen wir hier das P nehmen, zack, bumm. Jetzt warten wir, bis sie runterfallen. Nein, wir nehmen gerade die zweite. Wir nehmen die und ab durch die Tür und jetzt muss ich hure schnell raufkommen. Bitte explodieren wir nicht in den Finger. Gut. Yes, und mit dem schaffe ich's, oder? Yes! Yes, gib mir die Flagge. Schau, jetzt haben wir schon die ersten drei geschafft von der schwersten. Ich mach beim nächsten Mal einfach hier weiter. Weil scheinbar kann mich im Moment gerade absolut gar nichts aufhalten. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Zuerst war es irgendwie ein verdammter Kindergeburtstag gewesen und jetzt ist es schwer wie das Huren Impossible Ficky. Du kommst genau in das scheiß Huren Fick Dreieck Kasper rein. Nein, das Level schaffe ich jetzt noch und wenn's das letzte ist, was ich verdammt nochmal mache. Verdreckt, hure scheiß weisses, verdammtes Viereck-Sohn. Nein, wirklich, das scheiß hure Teil müsste ich kastrieren. Ich hoffe, dass sich das niemals wird fortpflanzen. So, jetzt aber, jetzt aber, jetzt aber!